Wann müssen Rentner Steuern zahlen? Was passiert, wenn Rentner keine Steuererklärung abgeben, obwohl sie verpflichtet sind? Und bis wann muss die Steuererklärung eingereicht werden? Das erkläre ich in diesem Video. Mein Name ist Jutta Martin, ich bin selbst Rentnerin und ich berichte über aktuelle Themen zu Steuern und Renten. Grundsätzlich muss jeder Steuerpflichtige bis zum 31.07. eines jeden Jahres seine Steuererklärung abgegeben haben. Bis dahin ist jetzt eigentlich nicht mehr viel Zeit, aber seit Beginn der Corona-Krise gibt es steuerliche Neuerungen und aus diesem Grund wurde unter anderem jetzt über das 4. Corona-Steuerhilfegesetz beraten und abgestimmt. Neben weiteren Hilfsmaßnahmen sieht das Gesetz eine erneute Fristverlängerung zur Abgabe der Steuererklärung vor. Der Bundesrat hat die Fristverlängerung für die Abgabe der Steuererklärung für das Jahr 2021 auf den 31. Oktober 2022 festgelegt. Wer seine Steuererklärung für das Jahr 2021 durch einen Steuerberater oder Lohnsteuerhilfeverein machen lässt, hat sogar bis 31. August 2023 Zeit. Wer die Frist nicht einhält, wird zusätzlich zur Kasse gebeten. Aber wichtig ist natürlich, frühzeitig zu wissen, ob man überhaupt eine Steuererklärung abgeben muss. Eine Gruppe ist hiervon immer mehr betroffen, nämlich die Rentner. Jedes Jahr müssen immer mehr Rentner eine Steuererklärung abgeben. Tun sie es nicht, machen sie sich im Extremfall wegen Steuerhinterziehung strafbar. Wer zum 1. Januar 2021 in Rente gegangen ist und 1.200 € Brutto-Monatsrente bekam, ist unter Umständen schon steuerpflichtig, wenn er nichts weiter absetzen kann. Dazu habe ich bereits Videos veröffentlicht. Einen Link stelle ich hier unten nochmal unter dem Video ein. Mussten im Jahr 2005 ca. 2,8 Millionen Rentner Steuern zahlen, so werden es für das Steuerjahr 2022 schätzungsweise rund 7 Millionen Rentner sein, die Steuern zahlen müssen. Mit der Einführung des Alterseinkünftegesetzes zum 01.01.2005 wurde die Rentenbesteuerung neu geregelt. Das ist sicher vielen bekannt. Hier jetzt nur noch mal ganz kurz zur Auffrischung. Streitobjekt war damals die unterschiedliche steuerliche Behandlung von Beamtenpensionen und Renten aus der gesetzlichen Rentenversicherung. Es wurde daraufhin dann eine nachgelagerte Besteuerung für die Renten eingeführt. Das bedeutet, dass die Vorsorgeaufwendungen, also die Beiträge für die Rentenversicherung, zunehmend steuerfrei werden und im Umkehrschluss werden dafür später die Renteneinkünfte besteuert. Waren im Jahr 2005 noch 50% der Rente steuerfrei, so sind es im Jahr 2022 nur noch 18%. Dadurch werden jährlich natürlich immer mehr Rentner steuerpflichtig. Aber wann muss man nun als Rentner eine Steuererklärung abgeben? Ja, woher weiß ich das? Also die Antwort ist ganz einfach. Wer als Rentner mit seinem zu versteuernden Einkommen über dem Grundfreibetrag liegt, ist zur Abgabe verpflichtet. Der Grundfreibetrag betrug 2021 für ledige 9.744 € und für Verheiratete das Doppelte, also 19.488. Und wer darüber liegt, ist verpflichtet, eine Steuererklärung abzugeben. Doch woher weiß man nun, ob man überhaupt darüber liegt? Das ist auch ganz einfach, denn es gibt im Internet zahlreiche Rentensteuerrechner. Einen Link zu einem Rentensteuerrechner findet ihr auch unter diesem Video. Diese Rentensteuerrechner sind kostenlos. Wer sich nicht ganz sicher ist, aber auf Nummer sicher gehen möchte und die Kosten für den Steuerberater oder Lohnsteuerhilfeverein sparen möchte, kann mit dem kostenlosen Steuerlotsen seine Steuererklärung abgeben, sofern es ein einfacher Fall ist. Man muss da nichts installieren, einfach nur die Webseite aufrufen und loslegen. Ich fasse noch mal kurz zusammen. Wann man als Rentner Steuern zahlen muss, ist abhängig davon, in welchem Jahr ihr in Rente gegangen seid. Ein Rentner, der zum Beispiel seit 2010 Rente bezieht,
zahlt wesentlich weniger Steuern als der Rentner, der 2020 erst in Rente ging und das bei gleicher Rente, weil der in 2010 in Rente ging, einen höheren Rentenfreibetrag hat. Wer sich nicht sicher ist, ob er steuerpflichtig ist oder nicht, sollte ja als grobe Hilfe einen kostenlosen Rentensteuerrechner nutzen. Wer auf Nummer sicher gehen will, nutzt einfach den kostenlosen Steuerlotsen. Um Verspätungszuschläge zu vermeiden, müsst ihr unbedingt die Fristen zur Abgabe der Steuererklärung einhalten oder aus wichtigem Grund eine Fristverlängerung beantragen. Also die muss wirklich begründet werden. Ich hoffe, dass ich dem einen oder anderen mit diesem Video helfen konnte. Fragen und Anregungen schreibt bitte unten in die Kommentare. Nutzt gern auch die kostenlosen Downloads zur Vorbereitung der Steuererklärung und die Checkliste für Rentner unter diesem Video. Bis zum nächsten Mal. Alles Gute, Jutta Martin.